Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Ja, heute mal ausnahmsweise mit einem nützlichen Video. Ja, ich wollte es erst gar nicht machen, weil irgendwie habe ich das Gefühl gehabt, es kennt eh schon jeder, aber es kommen immer noch sehr viele neue Leute wahrscheinlich, die das noch nicht kennen und fragen danach, lieber Onkel Dorza, wie benutzt du denn oder wie rechnest du dir denn die Prozentchancen für die Dungeons aus? Ja, wie machst du das? Woher nimmst du das? Und ja, das Tool ist eigentlich schon sehr bekannt. Den ich kenne, der benutzt das Tool für seine Dungeon-Kämpfe, um halt rauszufinden, welcher Gegner jetzt am nächsten liegen würde, um sich halt dann eventuell halt Pilze zu sparen oder so. Und ja, das möchte ich euch heute mal hier in diesem Video zeigen, damit das Thema dann auch oder die Frage dann auch beantwortet ist. Also für alle Leute, die das schon kennen, die können ruhig abschalten. Ja, aber für die Leute, die das Ganze interessiert, habe ich für euch jetzt auf jeden Fall die Antwort. Und zwar ist das Tool von Ma21, SF Tools heißt das Ganze hier. Und das findet ihr unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und ja, das Ganze ist kostenlos und auch, ja, wie soll ich sagen, also legal, ne? Also es ist auf jeden Fall von Player Games auf jeden Fall zugelassen so, weil man muss ja auch seine Accountdaten und sowas hier alles eintragen, aber da braucht ihr euch keine Sorgen machen, das wird nicht irgendwie, das ist kein Scam oder sowas, ne? Genau. Und wenn ich jetzt irgendwie mir die nächsten Dungeons ausrechnen will, was weiß ich, auf W50 oder so, dann nutze ich das Ganze hier immer und hier gibt es ganz viele verschiedene Spalten und für die Dungeon-Simulatoren gehen wir natürlich hier auf das Teil und hier haben wir jetzt hier quasi die ganzen Werte von eurem Charakter plus halt eure Begleiter, falls die mitkämpfen im Fight. So. Und man müsste hier das alles natürlich einzeln eintragen, jeden einzelnen Wert hier von den Begleitern plus halt von euch selbst. Ne? Diesen Schritt kann man sich aber sparen, wenn man halt den Account in das Tool einliest. So. Sonst müsstet ihr hier alle Werte und alle Runen und hier alle Verzauberungen und sowas eintragen. Das wollen wir natürlich nicht. Deswegen zeige ich euch jetzt mal, wie das Ganze funktioniert. Und zwar, wenn ihr hier auf SF Tools seid, geht ihr hier zuerst mal auf Statistics und hier oben geht ihr dann auf Files. Ja? Und so mache ich das zumindest immer. Hier sieht man auch die letzten Eintragungen und das Tool, wie gesagt, kann auch für ganz viele andere Sachen benutzt werden. Ich benutze es meistens für Dungeon-Simulatoren so. Genau. Dann geht man hier auf Import from Game und hier hat man jetzt, hier muss man jetzt seinen Usernamen eintragen, plus halt das euer Ingame-Passwort so, ne? Aber wie gesagt, da braucht ihr euch keinerlei Sorgen machen, das ist alles cool. Genau, und bei Username, da gebt ihr quasi euren Namen ein, den Server und dann halt eben, das sfgame.de oder .net, das kommt drauf an, ob ihr auf einem deutschen Server spielt oder auf einem internationalen oder was weiß ich, auf einem polnischen, dann gebt ihr .pl ein und so weiter und so fort, ne? Das seht ihr hier auch so leicht grau hinterlegt, falls man es jetzt im Video erkennen kann. Username at s1.sfgame.de, falls man jetzt eben auf dem deutschen Server Nummer 1 spielt. Und wenn ich jetzt zum Beispiel hier, sagen wir mal auf W50, jetzt hier meine Dungeons berechnen möchte, weil hier habe ich ja noch einige offen, so, welchen von denen attackiere ich jetzt als nächstes, wo sind die Chancen am höchsten, hier in der Lichtwelt oder irgendwo in der Schattenwelt. Und da nimmt man jetzt quasi sich das Tool her und gibt hier jetzt seinen Usernamen ein. Und zwar in meinem Falle wäre es jetzt hier für den Server Dorza at w50, ja, .sfgame.net. So, wie gesagt, es kommt immer drauf an. Auf jeden Fall zuerst euer Name, dann der Server, entweder W oder S oder keine Ahnung, .sfgame.net, .de, .pl, .tr, Arabische Emirate, keine Ahnung. Ja, und dann gebt ihr hier euer Passwort ein, ja. Zack, ganz einfach. Und dann könnt ihr continuen. Und jetzt werden quasi eure ganzen Daten von dem Begleitern plus halt euren eigenen Char hier in das Tool eingelesen. Keine Sorge, ihr werdet für diesen Prozess einmal ausgeloggt. Das ist ganz normal. Einfach wieder einloggen. Und jetzt geht ihr quasi auf das Tool. Das hat jetzt eure aktuellsten Werte jetzt hier eingelesen von eurem Charakter. Geht jetzt auf Dungeon Simulator und dann habt ihr hier oben, das ist jetzt, weil das Fenster ist ein bisschen klein, habt ihr hier eure Charaktere, die man nehmen kann. Ich nehme jetzt hier Dorza W50, das ist
mein 399er Krieger. Jetzt hat er hier alle Werte übernommen, wie man das jetzt unschwer erkennen kann. Kann ich das auch wieder zumachen hier, die Spalte? Nee. Und jetzt klickt man hier quasi auf All und dann simuliert er alle Kämpfe oder besser gesagt alle Prozente von euren Chancen in den Dungeons, die ihr jetzt hier momentan zur Verfügung habt. Das heißt, ich habe jetzt zum Beispiel am meisten Chancen in der Schattenwelt. Die Schattenwelt ist immer so ein bisschen dunkel hinterlegt. Die Lichtwelt ist, ja, sieht man hier, ist halt eben normal geschrieben. Und am meisten hätte ich jetzt hier in Hemoridor in der Schattenwelt bei den Spinnen mit einer Wahrscheinlichkeit von 0,49%. Das ist jetzt nicht gerade sehr viel. Am meisten Chancen, den Gegner hier zu besiegen. Und man könnte dann jetzt quasi die Dungeon Tries machen. Und genau, wenn euch die Prozente dann gerecht werden oder sag ich mal hoch genug sind, dann könnt ihr hier in den Dungeon reingehen. Das müsst ihr immer abwägen. Ich sag mal so, in der Regel sagt man, ab einer 1%igen Gewinnchance, die ihr habt, braucht man so circa 100 Pilze für den Gegner. So, das ist so der Schnitt. Das kann natürlich mehr sein, kann weniger sein, das ist glücksabhängig. Ich kann auch jetzt hier zum Beispiel den Sutur hier mit einer 0,02%igen Chance im First Try legen. Das ist in der Theorie möglich, in der Praxis eher schwierig. So, und genau, da müsst ihr halt für euch dann abwägen, ab wann die Prozentchancen für euch realistisch sind, um da ein paar Versuche reinzutryen. Oder ihr setzt dort, falls ihr Free-to-Play unterwegs seid, das ist natürlich auch gut möglich, dann sucht ihr euch quasi den Gegner aus, der am meisten Prozentchance habt, um halt dort eben eure Free-Tries als nächstes dann reinzusetzen in den Dungeon-Gegner. Genau. Jetzt habt ihr, wie gesagt, quasi eure ganzen Statistiken hier eingelesen von euch, euren Begleitern, von Mark, Kunigunde, Bert Ram. Und jetzt könnt ihr quasi auch noch hier einzelne Gegner irgendwie rausfinden, welche als nächstes so gehen könnten. Und wenn man jetzt zum Beispiel hier in der Dauerschleife der Idole mal geht, wo ich auch bald zur Verfügung stehe, ja, nur mal so am Rande erwähnt wie Bordsteine, sind wir jetzt hier gerade bei 5 von 20 so, ne, und der rechnet euch ja insgesamt immer die Chance von den nächstbesten Gegnern aus. Ja, genau. Und deswegen, warte mal, das war dann quasi hier unten, war, glaube ich, Dauerschleife. Ja, Alvaro, hier erkennt man es noch ganz leicht, da steht ja Not Possible. Wenn man jetzt aber nicht unbedingt den Gegner haben will, sondern, was weiß ich, zum Beispiel hier Paul Terra, der Gegner danach, da geht ihr dann nicht auf alle simulieren, sondern nur auf den Einkampf simulieren und dann seht ihr hier, aha, momentan eine Gewinnchance von 0,0%. Und ja, falls ihr Spieletrend mal wissen wollt oder keine Ahnung, irgendeinen anderen Gegner hier, manchmal gehen die Prozentchancen ganz weird nach oben, wenn das halt ein Gegner ist, das ist aber jetzt nur beim YouTuber-Dungeon so, wenn das jetzt Gegner sind, die anders gebalanced sind irgendwie so. Also vor allen Dingen in der Taverne der dunklen Doppelgänger und hier in der Dauerschleife der Idole, da sind die Gegner mit den Schadenswerten halt ziemlich komisch gebalanced so, ne? Wenn man jetzt hier zum Beispiel den 13. Stock nimmt, da sind wir jetzt gerade bei Peter, ne? Wenn man sich den jetzt mal rausfischt hier, das ist denn der. So können wir jetzt auch auf Simulate gehen. Das hatten wir ja auch bei All. Hatten wir ja auch die gleichen Prozentchancen. Wenn wir jetzt den Gegner danach gleich sehen wollen, wie da die Prozentchancen aussehen. Okay, auch wieder 0,0. Okay, ich habe gedacht, das ist vielleicht zumindest ein bisschen Chancen, aber ja. So könnt ihr halt die Gegner, eure aktuellen Gegner und die Gegner danach halt simulieren. Mal durchtesten. Aha, den könnte man jetzt als nächstes tryen. Da sind die Prozentchancen ganz gut. Und ja, das Video wollte ich auf jeden Fall einfach nur mal so machen, weil, wie gesagt, immer noch viele Leute da nachgefragt haben und das Interesse da immer noch dahingehend ziemlich groß ist und ich ein so direktes Video dazu auch noch nicht gemacht hatte, immer nur erwähnt hatte und ja, jetzt wisst ihr quasi, wie es geht und ich wünsche euch da viel Spaß mit beim Simulieren und ja, ich wünsche euch viel Spaß beim Simulieren, ja, das klingt ja auch auf jeden Fall sehr gut, ja, ist auf jeden Fall sehr nützlich für die Leute, die reinpilzen wollen, für Leute, die Free-to-Play unterwegs sind. Welchen Gegner greife ich als nächstes an? Wo setze ich meine Free-Tries rein? Oder wo spare ich mir am meisten Pilze für den nächsten Gegner? Ist auf jeden Fall gut zu wissen. Sehr nützlich. Alles klar.
Leute, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.